Hallo zusammen, Ei Zocke hier. In diesem Video zeige ich euch die Quest Kampftechniken für Fortgeschrittene als Allianz Paladin, denn je nachdem was für Klasse ihr spielt müsst ihr andere Fähigkeiten entwickeln. Vor Quest war Grillfleisch. Anzunehmen ist die Quest bei Kapitänin Gavik. Auf der Insel des Verwandten, an dieser Position, nehme die Quest gleich mal an. Jetzt nicht wundern, die läuft unterschiedliche Wege. Mal läuft sie dahin, mal dahin, mal auf der anderen Seite von diesem Pfad. Das ist egal. Solltet ihr weitere Hilfe benötigen, schaut in die Videobeschreibung. Da habe ich schon einige Videos von der kompletten Questweihe von der Insel des Verwandten. Also vom Einloggen, bis man nach Kultivas kommt. Und jetzt will diese Kapitänin Gavik, dass ich sie angreife. Erzeugt Heilige Macht. Solltet ihr Kreuzfahrerstoß auf eine andere Taste gelegt haben, könnte es sein, dass dieser Hinweis nicht erscheint. Jetzt haben wir zwei Heilige Macht. Und jetzt haben wir drei Heilige Macht. Und genauso ist es beim Schild der Rechtschaffenen. Habt ihr es auf einer anderen Taste, könnte es sein, dass dieser Hinweis nicht erscheint. Ein erfahrener Paladin baut Schnellheit. Mit drei Kombo-Punkte, dann ausweiten mit vier und dann ausweiten mit fünf. Beim Paladin scheint es so, dass man immer das Schild der Rechtschaffenen mit drei Heilige Macht ausfüllen muss. Ja, okay, mache ich. Jetzt habe ich zwei. Und zack, zack. Ja, das ging ziemlich flott und war auch einfach. Nun darf man noch auf die Kapitänin warten. Die trägt ziemlich viel Platte, deshalb ist sie langsamer vermutlich. Quest ist abzugeben bei Kapitänin Gawik. Auf der Insel des Verbanden an dieser Position. Ich hoffe, mein Video konnte euch helfen. Falls ja, dürft ihr gerne mir auch helfen, indem ihr das Video positiv bewertet und oder meinen Kanal abonniert. Ich blende euch auch hier in der Mitte zu einem Abonnierenknopf ein. Desweitens findet ihr in der Videobeschreibung einen Link zu meinem Twitch-Kanal. Würde mich freuen, wenn ihr da auch mal vorbei schaut. Ein Zocke Ende. Würde mich. Würde mich. Würde mich.